السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. एक सवाल आजकल पहले से ज़्यादा शिद्दत से नौजवानों के ज़हनों में Heutzutage wird eine Frage verstärkt gestellt, und zwar von Jugendlichen vor allem. In der Gesellschaft taucht diese Frage sehr stark auf, und vor allem junge Menschen stellen sich eine ganz besondere Frage, nämlich die Frage nach der Religion und nach der Notwendigkeit der Religion. Und da die Menschen nicht recht geleitet sind und richtige Führung bekommen, entfernen sie sich von Gott. Die Frage lautet, ob es denn notwendig ist, falls es gute moralische Werte gibt und falls die weltliche Lehre eine gute Ethik lehrt, warum denn überhaupt eine Religion notwendig ist. Die Religion gibt uns doch auch nur hohe moralische Werte, und die Ansprüche der Religion lauten ja auch nur, dass man sich gut verhalten soll, und diese moralischen Werte kann man doch ohne die Religion auch erlangen. Und es wird sogar gesagt, dass die weltlich gesinnten Menschen in der Regel sogar besser sind als die religiösen Menschen, was ihre moralischen Werte angeht. Und vor allem wird dem Islam in dieser Hinsicht wird der Islam zur Zielscheibe von Vorwürfen gemacht. Andere Religionen und andere Glaubensangehörige sind bezüglich ihrer Religionen ziemlich entfernt und haben keine emotionale Bindung, aber die Muslime sind mit ihrer Religion emotional verbunden, und die meisten Muslime, auch die Muslime, die nicht praktizieren, fühlen sich zumindest emotional an den Islam gebunden und bezeichnen sich der Religion zugehörig. Das ist auch der Grund, dass dieser Angriff eigentlich nur auf den Islam gemacht wird, und der Versuch, die Menschen von der Religion fernzuhalten, durch verschiedene Methoden, durch verschiedene Argumente, durch verschiedene Vorgehensweisen, versucht man, unsere Kinder und Jugendliche zu vergiften, ihre Gedanken zu vergiften. Vor allem in den westlichen Ländern sorgt die weltliche und die westlich orientierte Bildung dafür, dass die Menschen sich mit der Forschung beschäftigen, mit der Recherche, mit Wissenschaften beschäftigen. Das ist eine gute Sache,
dass man sich mit Forschung und Wissenschaften beschäftigen sollte, aber die Methoden sollten richtig sein. Und wenn die Jugendlichen, die anfangen nachzudenken und wenn sie dann bei ihren Eltern oder in ihrem Hause oder durch ihre Älteren, wenn sie sehen, dass in ihren Köpfen diese Fragen entstehen und diese Fragen und sie nach der Suche sind, nach der Suche sind nach Antworten auf diese Frage, dann gehen sie zu ihren Eltern, entweder haben die Eltern keine Zeit aufgrund ihrer Arbeit, aufgrund ihrer Beschäftigung, diese Antworten zu geben, oder sie haben kein Wissen darüber, diese Antworten zu geben. Und aus diesem bleiben ihre Fragen unbeantwortet. Stattdessen passiert es, dass ihre Fragen unterdrückt werden, und das führt dazu, dass die Menschen, die ganz jung sind und die in ihrem jugendlichen Alter sind, dass sie zu dem Schluss kommen, dass der Islam zwar den Anspruch erhebt, eine wahre Religion zu sein und Lösungen zu bieten, aber sie denken, dass der Islam heute für das heutige Zeitalter keine Antworten hat und ihnen keine Antworten geben kann. Oder es passiert, dass die Taten der älteren Menschen und die Werke der älteren Menschen widersprechen der Lehre, die sie geben. Und die Kinder und die Jugendlichen sehen dies und bleiben zunächst ruhig, aber wenn sie die Freiheit bekommen, wenn sie ihre eigenen Freiheiten haben, dann entfernen sie sich von dem Glauben und von der Religion aufgrund dieses Widerspruchs. Und sie begeben sich zu den Leuten, die von der Religion und von dem Glauben entfernt sind. Das ist der Grund, weshalb es trotz der schönen Lehre des Islam und trotz der lebendigen Lehre des Islam auch unter den Muslimen solche Menschen vorzufinden sind, die Gott oder Religion leugnen. In einer solchen Situation muss ein jeder von uns seine Aufmerksamkeit dahingehend lenken, wie wir uns selbst auf den Glauben in uns selbst praktizieren können und wie wir auch unsere Nachkommen dahingehend erretten können. Es besteht kein Zweifel darin, dass der Islam eine vollkommene und vollständige Religion darstellt und er uns Lösungen zu verschiedenen Problemen gegeben hat. Der heilige Koran ist ein vollkommenes Buch und der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam ist der vollkommene Prophet, der uns ein vollkommenes Vorbild an den Tag gelegt hat. Und in diesem Vorbild und in diesem Leben haben die Gefährten eine revolutionäre Veränderung in sich erfahren können. Sie haben verstanden, was die Religion und der Glaube ist, und sie haben verstanden, was hohe moralische Werte bedeuten. Vielmehr haben sie auch sogar in weltlichen Dingen Fortschritte gemacht, aber sie haben auch verstanden, welchen Stellenwert jede Sache hat, wo Religion steht, wo der Glaube steht, wo die Welt steht, wo der weltliche Fortschritt steht. Unsere Jugendlichen, unsere Kinder, die jung sind und vor allem unsere Älteren sollten auch wissen, denn wenn sie ihre Nachkommen erziehen wollen, dann sind es die Älteren, die diese Verantwortung haben, zu erziehen, dass wir unsere hohen moralischen Werte, unsere weltlichen Fortschritte und die Rolle der Religion verstehen müssen, wie diese Dinge miteinander zusammenhängen, und dementsprechend sollten wir unser Leben gestalten und verbringen. Die Älteren sollten diesen Punkt verstehen, und dann werden sie auch in der Lage sein, die Nachkommen zu erziehen und zu retten. Die Jugendlichen sollten diesen Punkt verstehen, und nur dann werden sie in der Lage sein, weltlich und glaubensmäßig voranzuschreiten und Fortschritte zu machen. Und sie werden sehen, dass der Islam und die Lehre des Islam eine sehr schöne Lehre ist. Und diejenigen, die gegen diese Lehre sprechen, eine Lüge erdichten. Dieses Problem, welches heute vor allem sehr verstärkt hervorgebracht wird, vor allem von den Atheisten oder von den Gegnern und Feinden der Religion, das ist keine neue Sache und kein neuer Vorwurf. Auch in der Vergangenheit gab es Zeitpunkte, als diese Fragen gestellt wurden und hervorgebracht wurden.
diese Fragen gab es schon jederzeit und zu jeder Zeit gab es Menschen, die diese Vorwürfe an Religionen im Allgemeinen gemacht haben und diese Vorwürfe gemacht haben, die dazu führen, dass man die Religionen angreift. Und weil sie die Religion an sich niemals verstanden haben und niemals versucht haben, die Wichtigkeit der Religion und des Glaubens zu verstehen. Und sogenannte selbsternannte religiöse Gelehrte haben falsche Vorstellungen und falsche Punkte und falsche Antworten gegeben und die Religion und den Glauben selbst nicht verstanden. Und aus diesem Grund haben sie die Bildungsschicht und das Bildungsbürgertum vergrämt und diese Menschen haben sich von dem Glauben entfernt. In einer solchen Zeit hat Gott uns die Gunst und die Güte erwiesen, dass er den verheißenen Messias al-Islam sandte. Er, der verheißene Messias al-Islam, hat dieses Wissen in uns gegeben, dass wir diese Interaktionen verstehen können und dass wir Lösungen suchen können und finden können und es uns einfach wurde, diese Lösungen zu finden. Hazrat Muslim radhiyallahu ta'ala anhu hat einmal in diesem Zusammenhang eine Freitagsansprache gehalten und gesagt, dass die Reform der Taten und der weltliche Fortschritt und die Religion miteinander zusammenhängen. Und was ist ihr Zusammenhang und wie erklärt der Islam diesen Zusammenhang? Wie hat der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam diese Zusammenhänge durch seine Taten, durch sein Vorbild erklärt und dargebracht? Durch sein Vorbild, welches er uns gab. Was die Wahrheit dahinter ist. Wie ich bereits gesagt habe, also Muslim hat eine Freitagsansprache darüber gehalten und Licht auf dieses Themenkomplex geworfen. Und daraus Nutzen ziehend werde ich heute dieses Thema für Sie darlegen. Wir erheben den Anspruch und sagen der ganzen Welt, und das ist auch die Wahrheit, dass der Islam eine Religion ist, die Gott entsprechend der Natur des Menschen gesandt hat und für die Menschen geschickt hat. Wenn man diesen Punkt vor den Augen führt, dass der Islam genau der Natur des Menschen entspricht und bedenkt, dass das Muslim gesagt hat, dass der Glaube eine Sache ist, die mit dem Körper des Menschen und mit seiner Seele zusammenhängen. Und es ist ein schwieriges Unterfangen, dies zu unterscheiden. Jemand, der an eine Religion glaubt, kann niemals die Charakterzüge und die moralischen Werte von der Religion trennen. Weder das, noch kann er sagen, dass die Religion ihn von der Welt entfernt hat und er sich niemals um weltliche Belange kümmern kann. Wenn das seine Denkweise wäre, dass er nichts anderes benötigt, dann würde der menschliche Fortschritt, also der weltliche Fortschritt, still bleiben. Das heißt, dass diese Dinge miteinander verknüpft sind. Religion, Moral und Welt sind miteinander verknüpft. Trotzdem gibt es einen feinen Unterschied. Leute, die nicht an Religionen glauben, versuchen sich zu befreien, indem sie sagen, dass hohe moralische Werte ausreichen und eine Ethik ausreicht, um einen Fortschritt zu gewährleisten. Aber ein wahrer Muslim wird sagen, dass es der Religion bedarf, weil sie der Weg ist, der zu Gott führt. Das heißt, es ist ein Unterschied der Denkweise, wie unsere Sichtweise auf diese Dinge sein muss. Und dass wir die Interaktion zwischen diesen drei Dingen verstehen müssen. Andere Religionen sind tot. Und der Islam ist jene Religion, die den Zusammenhang zwischen diesen Dingen erklären kann. Aber die meisten Muslime haben die
Philosophie der Religion nicht verstanden und haben die Moral und die Welt nicht verstanden und deswegen die moralischen Werte und die Weltlichkeit so mit der Religion verknüpft, dass sie die Religion nicht als etwas Schönes darstellen, sondern ein Bild der Religion präsentieren, welches die Menschen dazu führt, dass sie sich von Religion entfernen. Durch Gebete und Fasten, sei es die Gründung einer Organisation oder eine Jalsa oder eine Versammlung, die Gelehrten sagen, dass dies alles Teil des Islams ist und jemand, der daran nicht teilnimmt, ist ein Kafir und ein Ungläubiger und ein Abtrünniger. Das sehen wir in der islamischen Welt, dass das die Denkweise von den Leuten ist. Sie verbreiten diese Denkweise und das führt dazu, dass alles unter ihre Kontrolle fällt. Und mehr noch als Kafir und Abtrünniger passiert es, dass die Menschen Kriege führen. Es gibt Edikte von jeder Gruppierung und jeder Sekte und die sich gegenseitig Edikte erlassen und Fatwas erlassen und jede extremistische Organisation versucht, ihren Islam in der Welt zu verbreiten und durch Zwang zu verbreiten und ihre Moral und ihren Charakter und ihre Gesetze durchzusetzen durch Kriege und durch Mord. Wir sehen die Situation in Syrien, im Irak, in Afghanistan, in Pakistan. Sehen wir, wie im Namen der Religion die Menschen ihre eigenen selbst fabrizierten Gesetze Menschen morden. Schauen wir uns Syrien an und Irak an. Im Irak und in Syrien gibt es eine sogenannte und selbsternannte islamische Regierung, der Islamische Staat, und ein französischer Journalist hat sich dort befreien können. Ich hatte dies auch erläutert. Und er hat einige Sachen dort gesehen und einige Taten gesehen, die er beschrieben hat, einige Gesetze gesehen, die er beschrieben hat. Und das, was er über den Islam wusste, das, was er über den Koran wusste, das, was er über die Hadith wusste, verglichen damit hat er diese Dinge von den Menschen erfragt und gesagt, dass dies doch gar nicht im Koran steht und in den Hadith steht, was ihr dort tut. Und dieser islamische Staat und diese Mitglieder des islamischen Staates, mit denen er zu tun hatte, diese antworteten ihm, wir wissen nicht, was Koran und Hadith ist. Wir haben keine Ahnung davon. Das ist unser Gesetz und wir befolgen unser Gesetz. Das heißt, sie haben den Islam völlig entstellt. Das, was wir im Jemen sehen, passiert auch deswegen, weil die Menschen ihre eigenen Fatwas und Edikte erlassen und dieses im Namen der Religion tun und unschuldige Menschen töten. Es ist natürlich richtig, dass beide Gruppierungen falsch handeln, aber die Lösung lautet nicht, dass man unschuldige Menschen tötet. Wenn wir uns dies genauer betrachten, sehen wir, dass jeder Gelehrte, wir sehen, dass jeder Gelehrte dort, und das ist eine Sache, die durchweg in der islamischen Geschichte zu finden ist, dass jener Gelehrte diese Religion hat und dieser Gelehrte seine eigene Religion und jeder Maulana hat seine eigenen Vorstellungen von Religion. Und so hat man im Islam, den Islam, den diese Menschen befolgen, hat man überhaupt keine Wahrheit mehr und überhaupt keinen Bezug mehr zum wahren Islam. Deswegen ist es so, dass diese Ulema und diese Leute, die diese Fatwas erlassen, dass die Menschen, die diesen Menschen folgen, die Bevölkerung, dass sie sich von dem Islam komplett entfernt hat. Im Namen der Spiritualität und der Religion passieren unglaubliche Dinge. Auf der anderen Seite gibt es Menschen, die sich von der Religion völlig entfernen und sich im Westen, in der weltlich fortgeschrittenen Welt, wird versucht, dass man die Spiritualität und die charakterlichen Eigenschaften und Moral als ein Teil der Welt darstellt. Wenn man auch annimmt, dass diese Menschen an Offenbarungen glauben, dann denken diese Menschen, dass das ein menschliches Werk ist und ein wissenschaftliches Werk ist. Und wenn sie über Moral nachdenken, dann denken sie, dass diese moralischen Werte und Charakterzüge
eine Weltlichkeit, etwas mit der Weltlichkeit zu tun haben und mit der Welt zu tun haben und mit dem weltlichen Fortschritt zu tun haben. Und wenn Sie über die Religion nachdenken, dann werden Sie sagen, dass die niedrigen Menschen, die ungebildeten Menschen, die Menschen, die keine Bildung genießen durften, dass sie denken, dass die Religion ihnen auf eine gewisse Weise etwas Moral lehrt und sie von Kriminalität beschützt, als ob die Religion etwas Kleines wäre, was für ungebildete Menschen wäre. Und sie denken, dass die Menschen sich in gewisser Weise sich moralisch erziehen können durch die Religion, weil die Religion ihnen moralische Werte beibringen kann, die sie vor Kriminalität oder vor falschen Dingen beschützen. Aber diejenigen, die vorher schon moralische Werte besitzen, sie sagen, dass sie überhaupt keiner Religion bedürfen. Sie brauchen nichts dergleichen, was eine Religion ihnen bieten kann. Aber wenn man darüber nachdenkt, dann sieht man, dass Weltlichkeit und Materialismus und Moral und Religion, dass diese Dinge miteinander zusammenhängen und ein normaler Mensch kann gar nicht wissen, wo die Grenzen verlaufen. Diese Grenzen gehen ineinander über. Diese Übergänge sind fließend. Und wenn man dies verstehen möchte, muss man sich das gesegnete und reine Leben des heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam anschauen und betrachten. Er, der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hat sowohl die materiellen, weltlichen Probleme gelöst, als auch die religiösen und spirituellen Probleme. Der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sein gesegnetes Leben legt eine Vollkommenheit an den Tag, die alles betrifft. Auf der einen Seite sagt der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dass das Dua der Gottesdienst ist, und auf der anderen Seite lehrt der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam auch, dass man sich mit seiner Spiritualität beschäftigen soll. Es reicht nicht aus, bloß das Gebet zu verrichten und zu denken, dass dort dann die Probleme beseitigt werden, sondern man muss versuchen, seine spirituellen Ränge zu erhöhen. Das Dua hängt also zusammen das ist eine Bindung zwischen Gott und Mensch, wie die Bindung zwischen Mutter und Kind. Dua bedeutet, dass man Gott anruft, dass man jemanden ruft, und ein Rufender kann jemanden nur dann rufen, wenn er überzeugt davon ist, dass er Hilfe bekommen wird. Niemand wird seinen Feind zur Hilfe rufen, weil er weiß, dass er ihm nicht helfen kann. Wenn wir Dua machen oder Dua machen möchten, dann muss unsere Sichtweise darauf eine ganz besondere sein. Das Dua, also das Muslim sagt, dass 3 Dinge für das Dua wichtig sind. Erstens, dass man im Herzen die Überzeugung und den Glauben hat, dass mein Anliegen erhört werden kann. Zweitens, dass man vertraut, dass derjenige, den ich anrufe, dass er die Kraft besitzt, mir zu helfen. Drittens, dass man eine natürliche Bindung zu demjenigen hat, den man ruft, und diese Bindung muss so stark sein, dass sie nur zu dem Rufenden führt, also zu Gott führt, also zu demjenigen, den man liebt. Die ersten beiden Bedingungen sind Bedingungen, die die Vernunft betreffen. Denn wenn man nicht an etwas glaubt oder die Überzeugung hat, dass das, was ich sage, auch gehört wird, und wenn man das Vertrauen nicht hat, dass derjenige, den ich um Hilfe bitte, dass er auch die Kraft besitzt, zu helfen, dann ist das natürlich eine Sache der Unvernünftigkeit, dass man jemanden ruft. Das sind also Dinge, die mit der Vernunft zusammenhängen. Die dritte Sache aber hängt nicht mit der Vernunft zusammen, sondern hängt mit der natürlichen, dem Menschen innewohnenden Liebe zusammen, die dazu führt, dass man die Augen vor anderen Dingen verschließt und nur zu seinem Geliebten sich wendet. Dies ist vergleichbar mit der Liebe zwischen der Mutter und dem Kind. Das Kind hat eine natürliche Bindung mit seiner Mutter. Auch wenn die Mutter ihrem Kind nicht helfen kann, er wird immerzu seine Mutter anrufen. Bis sogar ein Kind, welches im Meer versinkt, wenn er auch weiß, dass seine Mutter ihm nicht helfen kann, und wenn er weiß, dass seine Mutter zum Beispiel nicht schwimmen kann, wird er trotzdem seine Mutter zur Hilfe rufen. Er wird nicht irgendjemand anderen zur Hilfe rufen, weil das eine natürliche und eine emotionale Bindung ist, die er eingegangen ist mit seiner Mutter. Darüber hat der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam gesagt, dass das Dua
ohne das Dua kann der Glaube des Menschen nicht vervollkommnet und vervollständigt werden. Der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam hat also die Bindung und Beziehung zwischen Gott und dem Menschen verglichen mit der Beziehung und Bindung zwischen Mutter und Kind. Mit verschlossenen Augen wird das Kind seine Mutter suchen, genauso soll der Mensch mit verschlossenen Augen immer seinen Gott anrufen. Zweitens, die moralischen Werte. Wir sehen, dass der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam sein Leben von feinsinnigen und solchen feinen Aspekten geschmückt sind, die man nur sehen kann, wenn man die entsprechenden Augen besitzt. Die Liebe, die Güte, die er erwiesen hat, zu Hause, in seiner Umgebung, das sind Dinge, die von großer Bedeutung sind. Das gehört zu den grundlegenden moralischen Werten. Seine Güte zu seinen Ehefrauen war so stark, und es wird berichtet, dass wenn eine Frau in einen Kelch Wasser trank, nahm der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam diesen Kelch und trank aus dem Fleck und aus dem Ort, wo seine Frau dies trank. Das ist eine sehr feinsinnige Sache, und wir sehen, dass diese menschliche Liebe nicht bloß große Dinge betrifft, sondern auch Kleinigkeiten betrifft, alltägliche Sachen. Nicht nur dies, wenn wir sein Leben betrachten, dann sehen wir, dass auch die großen moralischen Aspekte, die der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam abgedeckt hat, wenn man diese betrachtet, dann sieht man, dass er sein Leben lang sich um die hohen moralischen Werte kümmerte. Wenn man die Bindung und die Beziehung zwischen den Menschen betrachtet, wenn man schaut, wie er die Verwandten behandelte, wie er die Menschen behandelte, wenn wir den Charakter der Menschen an sich betrachten, wenn wir die Aspekte der Lüge, der Untreue, des Argwohns, der Boshaftigkeit betrachten, dann sehen wir, dass sein gesegnetes Vorbild ein vollkommenes Vorbild ist. Und kein Mensch kann kein Mensch kann dieses Vorbild nachahmen oder dieses Vorbild zeigen in dem Maße, wie uns der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam dies zeigte. Die dritte Sache betrifft die weltlichen Dinge, die Materie. Und wir sehen, was die Lehre des heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam darüber ist, und wir sehen, dass wir auch dazu die Rechtleitung in seinem Leben finden. Beispielsweise, dass man die Straßen in einer Stadt, wie man diese bauen soll, wie man eine Stadt aufbauen soll, wie man ein Dorf aufbauen soll, wie man sich um die Wasserversorgung kümmern soll. Die großen Ingenieure der Welt, die dies planen, dies hat der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam bereits gesagt, wie Wege zu bauen sind, wie Häuser zu bauen sind. Der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam hat uns darauf aufmerksam gemacht, dass man gut gelüftete Räume bauen sollte, zum Beispiel. Der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam hat uns auch über den weltlichen Fortschritt vieles beigebracht, seien es Dinge, die die Regierung betreffen, seien es Dinge, die die Kultur und Zivilisation betreffen, seien es Dinge, die den Handel und das Geschäft betreffen. Der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam hat alle Dinge zu ihrem gegebenen Anlass erläutert. Aber trotzdem sehen wir, dass die heutigen religiösen Führer er nicht alles als Teil der Religion betrachtet hat, wie die heutigen religiösen Führer. Zum Beispiel sehen wir, dass einige Bauern, einige Landwirte dabei waren, Dattelbäume zu pflanzen, männliche und weibliche Blüten zu pflanzen, und sie waren dabei, diese zu vermischen, weibliche mit männlichen Blüten. Und der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam ging dort vorbei und fragte, was passiert denn, wenn ihr diese beiden Dinge nicht vermischt, und das kann doch auch durch Luft und Wind geschehen, dass diese beiden Dinge sich vermischen. Und die Leute, die Bauern, vermischten diese dann nicht, und in dem Jahr und im nächsten Jahr gab es nicht so viel Ernte,
und es gab sehr wenig Datteln, die hervorkamen. Und der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam fragte nach dem Grund und die Leute sagten, oh Prophet Allahs, Sie hatten uns doch daran gehindert, dass wir diese nicht vermischen sollen. Der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam sagte, ich hatte es euch nicht geboten und nicht befohlen, denn in diesen weltlichen Dingen seid ihr besser bewandert als ich und habt mehr Wissen als ich. Also das Muslim sagt, dass wir sehen, dass der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam quasi die Welt von der Religion an dieser Stelle unterschieden hat. Obwohl dies die Worte des heiligen Propheten waren, obwohl dies die Worte des Propheten Gottes waren, der gesagt hatte, dass ihr, was es denn schaden würde, wenn ihr dies nicht vermischen würdet. Trotzdem, obwohl er der Prophet Gottes war, hat er die Weltlichkeit von der Religion getrennt und gesagt, dass Materielles etwas ist, was ihr besser wisst als ich. Aber die heutigen Mullahs, egal ob sie etwas Unvernünftiges sagen, denken, dass wenn man dies nicht befolgt, dass die Menschen dann Kafir und Abtrünnige des Islams sind. Auf der anderen Seite sehen wir, dass die weltlichen Menschen, die westlichen Menschen im Westen und die fortgeschrittenen Menschen, dass in ihren Augen die Religion etwas Unvernünftiges ist und es nicht notwendig ist, an die Religion zu glauben, noch ist es notwendig, die Religion zu respektieren, noch ist es notwendig, die moralischen Werte der Religion zu respektieren. Sie verbinden alles mit dem Materialismus und mit der Welt. Bis hin zu der Tatsache, dass der Muslim sagt, dass die Philosophen dieser Menschen sagten damals, dass die Frage nicht darin besteht, wie Gott die Welt erschaffen hat, sondern die Frage, die sich stellt, lautet, wie hat der Mensch Gott erschaffen? Das ist die Frage, die sich die Philosophen stellen. Sie glauben nicht daran, dass Gott die Menschen erschaffen hat, sondern die Frage nach Gott ist durch den Menschen entstanden, nach ihrer Auffassung, nach der Evolution des Menschen. Und sie glauben, dass die Evolution des Gehirns dazu geführt hat, dass der Mensch einen Gott gesucht hat und dass der Mensch ein Vorbild gebraucht hat. Und als er dieses Vorbild in den Menschen nicht sah, hat der Mensch also in seinem Gehirn eine überdimensionale, eine übernatürliche Kraft namens Gott erschaffen, um ein vollkommenes Vorbild zu haben. Das heißt, der Mensch war es, der dies erschaffen hat in seiner Vorstellung. Aber je mehr er sich fortgeschritten hat, je mehr Fortschritte er gemacht hat, hat er ein Gebilde geschaffen, welches er Gott genannt hat. Auch heute gibt es solche Philosophen, die diese Lehre oder diese Philosophie darbringen. Also Muslim sagt, so haben diese Menschen auch Gott zu einem Teil des Materialismus gemacht. Die damaligen Philosophen haben diesen selbst fabrizierten Gott geschaffen und es gab viele Menschen, die auch an diesen fabrizierten Gott glaubten. Aber die Philosophen, die danach kamen und die als fortgeschritten galten, haben einen materiellen Gott geschaffen und sich so von der Religion entfernt. Und heute sehen wir, dass diese Menschen, die Gott selbst fabriziert hatten, dass die Philosophen heute zum Atheismus geneigt sind und den Atheismus als ihre Religion angenommen haben. Vielmehr noch, im Namen von Bildung und Vernunft ist die Mehrheit der im Westen lebenden Menschen völlig unwissend über die Existenz Gottes und leugnet die Existenz Gottes ab und glaubt nur an den weltlichen Fortschritt und an Moral und Ethik. Und diese Atheisten und atheistisch gesinnten Leute glauben daran. Und wir sehen, dass die heutigen Mullahs, die Maulvis, diese Denkweise noch mehr beflügeln, indem sie ihre unvernünftigen und alles, was sie denken, was sie glauben, als vollkommen betrachten und denken, dass ihre selbst fabrizierten Dinge auch Teil ihrer Religion sind. Und wenn wir sehen, wenn wir dies betrachten, dann sehen wir, dass sowohl die heutigen Mullahs falsch liegen, als auch die Menschen, die völlig die Religion ablehnen, falsch liegen. Wir Ahmadis sind glückselig und können uns glücklich schätzen, dass wir an den verheißenen Messias Imam Mahdi glauben,
der uns vor diesen üblen Dingen beschützt hat und uns Führung gegeben hat, mit der wir die Wahrheit erkennen können und uns gesagt hat, dass wir uns den heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam betrachten sollten. Der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam hat uns die Wahrheit erklärt, dass in jeder Sache der mittlere Weg wichtig ist und das ist die wahre Religion. Der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam hat gesagt, natürlich ist es wichtig, Gottesdienste zu verrichten, Gott zu dienen. Das ist extrem wichtig und das ist der Sinn des Lebens, aber das heißt, euer eigenes Wesen hat auch Rechte, eure Frauen haben auch Rechte und eure Verwandten haben auch Rechte, die euch betreffen. Und wir sollten uns 3 Mittel aneignen, um dies zu tun. Erstens Dua, das heißt Gott anbeten, Gottesdienste. Zweitens, dass man sein Ego, seine Triebe, seine Emotionen in Zaum hält und dass man über die Psychologie des Menschen nachdenkt. Und drittens, dass man in seiner Arbeit, in seinen Aufgaben, die man tut, treu ist und dass man auch sich weltliche Bildung und Forschung und Wissenschaften aneignet. Wenn wir nachdenken, dann sehen wir, dass für die Rechte des eigenen Wesens und des eigenen Egos es wichtig ist zu beten, dass man seine eigenen Triebe im Zaum hält, dass man seine egoistischen Triebe im Zaum hält. Manchmal geschieht es, dass man Triebe dazu führen, dass man nicht sich selbst gegenüber gerecht ist und dass man Unrecht gegen sich selbst tut. Man sollte sich Wissen aneignen, man sollte sich Wissen über seine Arbeit aneignen, man sollte treu sein in seinem Leben, man sollte seine Spiritualität und seine moralischen Werte und seine finanziellen Angelegenheiten und seine Angelegenheiten des Lebens voranschreiten lassen. Man sollte die Pflichten gegenüber seinen Verwandten erfüllen. Auch da braucht man das Dua, man braucht die Kontrolle über die Emotionen und man braucht den Lebensunterhalt, der sollte auch gesichert werden. Ebenso ist es wichtig, sich um die Verwandten und um die Nachbarn zu kümmern. Das passiert auch, indem man betet, indem man ihre Pflichten erfüllt, indem man versucht, sie zu verstehen, ihre Psychologie zu verstehen, indem man versucht, das, was sie, die Botschaft des Glaubens an sie weiterzugeben, auch das ist ihr Recht, das ist auch eine Pflicht, die man gegenüber sie hat. Und ebenso ist es wichtig, sich in den Wissenschaften voranzubringen. Auch das ist eine Sache, die Rechte und Pflichten gegenüber den Nachbarn betrifft, weil man so sein eigenes Volk voranbringt, seine Nation voranbringt. Und wenn jeder von uns mit diesem Gedanken sich bemühen würde, dann würde die Gesellschaft sowohl spirituell als auch moralisch, als auch weltlich und materiell voranschreiten und Fortschritte machen und ein schönes Vorbild, einen schönen Fortschritt machen. Ein Grund für die elende Situation der Muslime besteht darin, dass sie überhaupt nicht sich Gedanken gemacht haben über diese Aspekte, die ich eben genannt habe, sondern sie haben ihre eigenen Emotionen als Religion bezeichnet. Ihre eigenen Triebe ihren eigenen Trieben haben sie den Namen Religion gegeben. Sie haben nicht die Religion gewählt, die Gott ihnen gegeben hat, sondern sie haben ihre eigenen Triebe als Religion bezeichnet. Wenn sie das getan hätten, nämlich die Religion, die Gott ihnen gegeben hat, befolgt hätten, dann würden sie das nicht tun. Aber heute befolgen sie nur ihre eigenen Triebe und das Resultat ist, dass sie nicht in der Lage sind, anderen Menschen den Islam beizubringen, die Schönheiten des Islams beizubringen, sondern sie befolgen ihre selbst fabrizierten Triebe und sie haben weder den Glauben bekommen, noch haben sie die Welt bekommen. Sie sind außen vor geblieben, sowohl vom Glauben als auch von der Welt. Sie können nichts machen, als ihre Hände vor den weltlichen Menschen ausbreiten, um Hilfe zu erflehen. Das ist das, was wir in den muslimischen Ländern heute sehen. Die weltlichen Länder
haben zwar die Religion völlig abgeschafft und sie glauben, dass die Religion nichts ist und die Welt alles ist, aber immerhin haben sie die Welt erlangen können. Sie haben die weltlichen Fortschritte erlangen können. Obwohl sie irregeleitet sind, haben sie ihr Ziel, das sie sich vorgenommen hatten, haben sie erlangt. Auch wenn es der falsche Weg ist. Aber die Muslime haben weder die Religion bekommen, den Glauben bekommen, noch haben sie die Welt bekommen. Sie haben ihre Ziele völlig verfehlt. Um beide Arten von Menschen zu reformieren, hat Gott heute den verheißenen Messias al-Islam geschickt. Und Gott hat solche Zustände geschaffen und in solchen Situationen schickt er seine Gesandten, die dann die Menschen recht leiten und ihnen sagen, was die Religion ist, was die Moral ist, was die Charakterzüge sind und was die Welt ist und was der weltliche Fortschritt ist und was die Interaktion zwischen diesen drei Dingen ist. Natürlich bringen sie eine spirituelle Botschaft, aber sie verbinden diese mit diesen drei Dingen. Und Spiritualität, Vollkommenheit in Spiritualität, hängt zusammen mit dem moralischen Fortschritt und der moralische Fortschritt hängt zusammen mit dem weltlichen Fortschritt. Es kann nicht sein und es ist nicht notwendig, dass jemand, der weltlich fortgeschritten ist, dass er gleichzeitig auch moralisch hoch fortgeschritten ist. Und wer moralisch fortgeschritten, dass er auch religiös und spirituell geleitet ist. Der Grund dafür liegt darin, dass der Wille Gottes darin besteht, dass der Mensch zu ihm findet. Das ist der Sinn seines Lebens, seiner Geburt, seines Daseins. Wenn er seine moralischen Charakterzüge reformiert hat, dann muss er dies im Lichte der Religion tun. Denn jemand, der sich Gott widmet, wird alles von selbst bekommen. Gott sagt, ein vollkommener gläubiger Mensch bekommt jegliche Art von Fortschritt. Aber jemand, der nur weltlich gesinnt ist, über diese Menschen sagt Gott, alle ihre Bemühungen werden verloren gehen in dieser Welt, weil sie beschränkt sind darauf. Also Muslim Maud radiallahu anhu bringt ein Beispiel an und sagt, dass jemand, der die Spiritualität akzeptiert, eine Treppe besitzt, in die er runtersteigen kann, aber die Menschen, die unten sind, können nicht hochsteigen. Das heißt, wir brauchen diese drei Aspekte und es gibt drei verschiedene Wege, um diese Aspekte zu erlangen, aber ein Weg ist gleich. Das ist die vollkommene Bindung zu Gott, die zu allen drei Fortschritten führt. Sowohl für die Moral, wenn man sich nur um die Moral kümmert, kann man moralische Werte bekommen. Wenn man nur sich Gedanken über das Materielle macht, kann man weltlichen Fortschritt bekommen. Aber das Resultat ist beschränkt auf den jeweiligen Aspekt und wird nicht darüber hinausgehen. Aber auf der anderen Seite, Leute, die ihre Spiritualität ändern und verbessern, werden alles bekommen. Die wahrhaft an Gott glauben. Die Gefährten machten nicht das Bett, dass sie sich um die weltlichen, materiellen Dinge kümmern werden, sondern sie sagten nur La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah und implizierten damit alles andere. Das heißt, durch das La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah waren sie in der Lage, ihre moralischen Werte in ihren moralischen Werten voranzuschreiten, als auch in ihren weltlichen Dingen voranzuschreiten. Die Wahrheit, die die Muslime sprachen, war damals ein Vorbild. Die Geschäfte, die sie erledigten, waren solche, die treu waren und die Menschen in der Welt konnten mit den Muslimen handeln, weil sie wussten, dass sie wahrhaftig und ehrlich sind. Die Gerechtigkeit, die sie mit dem Volk an den Tag legten wollten, führte dazu, dass die Menschen es wünschten, dass ihre regierenden Muslime seien, weil sie gerecht waren. Einmal zur Zeit von Hazrat Umar radiallahu anhu mussten die Muslime Syrien verlassen, weil die Römer Oberhand gewannen. Aber damals gab es die Syrer weinten und sagten, dass die Muslime zurückkommen sollen, dass sie nicht weggehen sollen, weil sie gerecht waren und sie wollten den Muslimen helfen. Sie wollten, dass die Muslime dort bleiben. Obwohl die Syrer Christen waren und auch die Römer waren Christen. Aber diese hohen moralischen Werte der Muslime und ihre Treue führte dazu, dass die syrischen Christen es wünschten, dass sie keine christliche Regierung bekamen, sondern muslimische Regierung bekamen.
obwohl das Königtum etwas Weltliches ist, war es doch so, dass das muslimische Königtum nicht weltlich gesinnt war, sondern dass sie dies aufgrund ihrer Religion und ihres Glaubens bekamen. Und das war der Grund, warum sie solche Vorzüge enthielt, dass trotz religiöser Unterschiede das Volk es wünschte, dass sie muslimische Regierende an die Spitze haben wollten, obwohl die Muslime ihr Königtum nur aufgrund von La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah bekamen. Aber das waren keine Lippenbekenntnisse, sondern sie hatten einen wahren Glauben, den sie an den Tag legten. Lippenbekenntnisse führen dazu, dass man selbst die Welt nicht bekommt. Aber jemand, der die wahre Religion bekommt und erhalten hat, der wird sowohl seine moralischen Werte aufrechterhalten können, als auch weltlichen Fortschritt erlangen. Bedauernswert. Wie bedauernswert ist es, mögen doch die heutigen Muslime dies verstehen und mögen sie doch ihre Regierungen auf diese Weise fortführen. Also Muslim sagt, dass der verheißene Messias ein Beispiel eines Händlers darlegte über seine Bindung zu Gott, und er sagte, dass dieser Händler eine hohe Summe dem Qazi der Stadt, dem Richter der Stadt übergab als Treuhandschaft, und er wollte dies nach seiner Reise wieder zurückhaben. Als er zurückkehrte von seiner Reise und diesen Geldbeutel zurückverlangte, weigerte sich der Qazi, dies zurückzugeben, und er sagte, ich habe kein Geld von dir bekommen, ich werde dir nicht zurückgeben, ich habe nichts von dir bekommen. Der Händler versuchte ihm zu erklären, dass er ihm dies gab, aber der Qazi sagte, ich habe doch gesagt, dass ich keine Amanat bei mir habe, keine Treuhandschaft bei mir habe. Und der Händler war sehr besorgt, und jemand sagte zu ihm, dass der König seinen Hof an jedem Tag öffnen wird, und jeder Mensch darf dem König seine Probleme vortragen, und auch du sollst dahin gehen und dem König dies vortragen. Er ging dorthin zum König, aber er hatte keine Beweise. Deswegen sagte der König, ohne Beweise kann ich dir nicht helfen, und ich kann den Richter nicht, den Qazi nicht zur Rechenschaft ziehen ohne Beweise. Aber ich habe einen Weg. Komm an jedem Tag, da wird eine Demonstration, da werde ich in einem Zug vorbeigehen, in einem Königszug, und ich werde mit dir sprechen, und du sollst auch vorgeben, als ob du mein Freund wärst, und du sollst keine Angst haben und sollst mit mir offen sprechen. Ich werde dich fragen und sagen, ich werde dir sagen, dass ich so lange schon mit dir nicht gesprochen habe. Wo warst du? Und du wirst dann mir antworten, ich auf einer Reise, und ich hatte jemandem mal ein Geld gegeben und der will mir das Geld nicht zurückgeben. Und ich werde dann vor allen antworten, warum kommst du nicht zu mir, um dieses Problem zu lösen? Dann wirst du sagen, okay, wenn dieses Problem nicht gelöst werden wird, dann werde ich zu dir kommen, o König. Und genauso geschah es. An jedem Tag ging der König mit seinem Hof vorbei, und der Geschäftsmann tat genau dies, wie ihm der König aufgetragen hatte, und auch dieser Qazi war dort vorhanden und hörte dieses Gespräch zwischen dem König und dem Händler. Und als der König vorbeigefahren war, kam der Qazi Sahib zum Geschäftsmann und sagte, du kamst einmal zu mir und wolltest dein Geld zurückhaben, aber ich kann mich nicht mehr genau daran erinnern, weil ich ein schwaches Gedächtnis habe. Kannst du mir nochmal sagen, was das alles war, was du mir gabst? Und der Geschäftsmann erklärte ihm dies und sagte, warum hast du mir diese Merkmale nicht vorher genannt? Ich habe dieses Geld von dir und ich kann dir das sofort geben. Wenn ein weltlicher König, der nur eine beschränkte Macht besitzt, wenn seine Freundschaft mit einem Menschen einen Rang geben kann, dass Menschen Angst vor ihm haben, wie kann es dann sein, dass die Freundschaft mit Gott nicht dazu führen kann, dass die Welt sich ihm zuneigt? Wenn man also den wahren Glauben besitzt, kann man die ganze Welt gewinnen. Durch den heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam haben wir gesehen, dass die Gefährten all dies bekamen. Sie bekamen dies nicht aufgrund ihrer weltlichen Anstrengungen,
sondern das, was sie in der Welt bekamen, bekamen sie aufgrund ihrer religiösen Anstrengungen. Aber dafür brauchten sie den wahren Glauben. Und dieser wahre Glaube ist es, der das Wohlgefallen Allahs zu sich zieht. Ein Mensch, der den vollkommenen Glauben besitzt, kann niemals ablassen von hohen moralischen Werten. Wenn er alle moralischen Werte befolgt und diese akzeptiert, dann wird er durch Wahrheit, durch Treue, durch Taqwa, durch Enthaltsamkeit alles bekommen, was nötig ist. Und das Resultat wird sein, dass er auch in Wissen und Mut und Weisheit und Fortschritt weitergehen wird. Und als Resultat wird er sowohl weltlich voranschreiten als auch religiös. Also ein wahrer gläubiger Mensch sollte sich in der Tat am meisten um seine Spiritualität kümmern. Nicht wie solche Menschen, die glauben, dass Lippenbekenntnisse ausreichen. Er sollte die Liebe Gottes nicht bloß durch Lippenbekenntnisse zeigen, sondern durch sein Herz. Und wenn dies passiert, dann kann der Mensch alles andere für sich gewinnen. Und wenn der Mensch diesen Vorzug nicht besitzt, kann er keinen Preis von Gott bekommen. Auch wenn er eine Religion befolgt, braucht er einen Vorzug. Und er muss diese Vorzüglichkeit bekommen. Der verheißene Messias pflegte zu sagen, dass heutzutage nur die Menschen von uns Nutzen ziehen können, die eine enge Bindung zu uns haben. Entweder die mir extrem feindlich gesinnt sind wie Maulvi Sanaullah, der nur deswegen sein Brot verdient, weil er mir feindlich gegenüber gesinnt ist, oder diejenigen, die völlige Aufrichtigkeit gegenüber mir zeigen. Wenn der Mensch aufrichtig ist, wird er auch heute all dies bekommen. Und wenn der Mensch sich in der Tat darum kümmert, wahrhaftig und treu darum kümmert, dann kann er all dies bekommen, denn Gott hat keine Feinde, sondern das, was wir brauchen, ist, dass wir vollständig uns Gott widmen, dass wir uns seinem Hofe widmen. Dann werden wir alles bekommen, was wir brauchen. Und der Fortschritt, der für uns notwendig ist, diesen Fortschritt werden wir selbst bekommen. Wenn wir uns in der Nähe des Feuers aufhalten, dann erhitzen sich die Glieder des Menschen. Deswegen kann es nicht sein, dass man sich in der Nähe von Gott befindet und man nicht an der Segnung Gottes teilhaben kann. Wir sollten also versuchen, dass wir Gott erlangen, dass wir an den Gesandten Gottes glauben, dass wir an die Wahrheit von Religionen glauben, dass wir die Liebe Gottes als eine Sache behandeln, die auf natürliche Weise entsteht. Und das wird auch dazu führen, dass wir unsere moralischen Werte hochhalten können und dass wir uns weltlich auch voranschreiten können. Dass wir Teil an dem Licht Gottes haben können. Wenn wir dies versuchen, Teilhabe des Lichtes Gottes zu sein, nur dann werden wir in der Tat von seinen Segnungen profitieren können. Wir sollten dies mit einem Eifer tun und dann wird die Lüge und die Finsternis von uns weggehen und Untreue und Betrug und Lüge werden von uns verschwinden. Und die Untreue gegenüber anderen Menschen, das ist alles Unrecht, das wird von uns verschwinden. Von selbst, wenn wir Gott suchen, durch das Licht Gottes. Unsere moralischen Werte werden auch erhöht werden und unsere weltlichen Fortschritte werden auch vorangehen. Wenn wir in dieser Gesellschaft leben, ist es also notwendig, dass wir unsere Nachkommen, wenn wir sie vor dem Übel retten wollen, dann müssen wir ihnen erklären, was die Bindung zwischen Moral und Religion ist. Dann müssen wir ihnen beibringen, was der weltliche Fortschritt bedeutet und wie er mit der Religion zusammenhängt. Und wir müssen also versuchen, uns Gott zu widmen. Möge Allah Ta'ala uns dazu die Kraft geben. Alhamdulillah
الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله